Auf die linke Wand Ein Monster in der Triple Rodeo mit Grab Und da klappt ihr die Kinnlade unter ein Triple Rodeo mit Grab Auf geht ein beeindruckender Quad Cork mit Method Ein Lupenriner Grab beim brutal reichen Double Cork Sehr schön Und da war der Grab mit einem Double Frontflip in die Griecheste